Die Wahrheit des Selbst, die Wahrheit des Himmels. Meditiere gedankenlos und lass dich ein. Öffne dein Herz in Hingabe, mach dich bereit für Wahrnehmung und Heilung, für Schmerz und Tränen, für strahlendes Lachen und tiefste Freude. Du bist Mensch, du lebst und lachst und weinst, dieses Leben, diese Erfahrung ist deins. Du kannst wollen und sollen, aber du musst nichts von allem. Nimm wahr, alles ist da. Du musst gar nichts, aber du darfst. Du darfst lachen und weinen und lieben und zweifeln, du darfst, aber du musst dich niemals schämen oder grämen oder auch hassen. Du darfst es lassen. Du bist Mensch, du lebst und lachst und weinst. Wir sind Mensch, im Herzen sind wir eins. Wir sind weniger do möchtest. Bis zum nächsten Mal.